Jetzt guck endlich runter, mach schon, sonst wird das nie was. Ich meine, sonst überwindest du deine Flugangst nie, wollte ich sagen. Ich kann nicht. Thailand, zack! Bestimmt schlecht. Abbruch, Mir stopp, wird bestimmt stopp, hey! schlecht. Hey, das kann doch gar nicht sein! Ich meine, wir machen den Take jetzt zum 11. Mal. Zum 11. Mal. Wie stellt ihr euch das eigentlich vor? Ich meine, wir haben in ein paar Tagen Abgabe. Ja. Scheiße. Ja, nicht scheiße. Jetzt konzentriert euch doch einfach mal. Ich meine, so dämlich kann man doch gar nicht sein. Selbst ihr zwei Vögel müsst doch ein paar Gehirnzellen haben. Dein letzter Satz, Stefan. Bitte, mach's Etwas einfach... belehrender ist es, glaube ich, ne? Ja, nein, nicht belehrender. Ich wäre schon froh, wenn es an einem Stück wäre. An einem Stück. Bitte. Gut, okay. Andi, Hm? bei dir genau das Gleiche, okay? Bitte konzentrier dich. Ich meine, wir machen hier einen Comic. Du kannst ruhig ein bisschen übertriebener schauen, okay? Sonst alles okay bei euch? Ja. Aber ganz schön hoch das Mikro. Ich glaube, da komme ich nicht dran. Okay, warte mal. Hallo? So besser? Wupp. Ja, hallo? So ist gut. So, nein. So? Wop. Also. Okay, jetzt hört mal zu, ihr beiden. Ich weiß, wir sitzen hier Tag und Nacht an diesem Film. Ja? Seid bei der Sache. Ein guter Take und wir haben es hinter uns, okay? Also, Nochmal? Nochmal, ne? Parkmäß. dann bitte alles auf Start. Und bitte... hallo Stefan? Nehmt ihr schon auf? Nee, ne? Natürlich nehmen wir auf. Achso. Scheiße. Bitte, jetzt. Guck endlich runter, mach schon. Sonst überwindest du deine Flugangst nie. Ich kann nicht. Mir wird bestimmt schlecht. Mir ist jetzt schon schlecht. Du musst. Du bist ein Vogel. Ich habe niemanden darum gebeten, als scheiß Vogel auf die Welt zu kommen. Ich wäre lieber ein Wurm oder ein Maulwurf. Los, mach, guck nach unten. Ich glaube, ich muss kotzen. Was ist das denn jetzt? Ey, mir reicht's. Ich habe keinen Bock mehr. I can't look at the rocket launch, the trophy wives of the astronauts, and I won't listen to their words, 'cause I like